So, dann wieder mal willkommen zurück auf meinem Kanal und heute wollen wir uns mit folgenden Stichwörtern beschäftigen. Wiese, Thailand, Geld, Europa. Ja, warum habe ich jetzt diese drei Wörter gewählt? Es betrifft Wiese, es betrifft Thailand, es betrifft Geld und es betrifft Europa und den Euro. Wie einige von euch jetzt mitbekommen haben, ist ab 6.5., also ich habe das erst nachträglich rausgekriegt und spitz gekriegt, dass ab 6.5. kein Wiesegeld mehr nach Thailand überwiesen werden kann. Das betrifft zumindest einige, und das ist die Mehrzahl der Banken. Und wir schauen uns halt mal den Stand der Dinge an. Ich bin sich momentan in der Bankenwelt komische Dinge ab. Auch unter anderem Binance, eine Börse, eine Kryptobörse auch, hat einen Tag später nur eine ähnliche Systemumstellung gemacht, von denen ich aber bis jetzt noch nicht rausgekriegt habe, was für eine Systemumstellung war das denn überhaupt? Da kriegst du nichts raus. Mit 3 Themen beschäftigen wir uns heute in diesem Beitrag. Und ihr werdet im Internet noch mehr dazu finden. Da braucht ihr bloß ein bisschen googeln oder suchen und dann hat sich das eigentlich, da findet ihr eigentlich alles, was ihr so noch dazu wissen müsst. Da könnt ihr noch ein bisschen recherchieren. So, ab dem 6. werden zahlreiche thailändische Banken aufgrund von Systemumstellungen nicht mehr unterstützt. Das betrifft hier überwiegend mal TMB Bank, zum Beispiel die Citizen Bank ist eigentlich eine amerikanische Gruppe. Sumitomo, das klingt für mich so ein bisschen wie japanisch oder chinesisch. Ja, Myoto ist eigentlich mehr japanisch. Dann das sind HSBC ist eine britische Bank, Deutsche Bank, brauchen wir nicht drüber reden. Das klingt für mich so, als wenn in diesem System der Banken hier das ausländische Bankkontenholder sind, die thailändische Konten zur Verfügung stellen. Das ist meine Vermutung. Ich kann es nicht belegen, ich habe keine Beweise dafür gefunden, weil wenn ich mir jetzt hier angucke, diese Banken kannst du weiterhin nutzen. Kasikorn Bank, Bangkok Bank, Krung Thai Bank, Siam Commercial Bank, das sind echte thailändische Banken. Und die können das noch. Finde ich sehr interessant. Ich finde es auch beeindruckend, dass keiner es irgendwo irgendwie für nötig befunden hat, irgendwie hier zu informieren. Ich habe in der Presse nichts gesehen, ich habe keinen Artikel dazu gefunden. Mir wurde auch keiner unter die Nase gerieben. Ich wurde auch dort, wo ich Kunde bin, nicht angeschrieben, dass sich da Änderungen ergeben. Und als ITler weiß ich, dass bei Banken immer eine Testphase ist, wo ein Testbetrieb der neuen Systeme stattfindet. Also falls da keine deutschen Politiker bei der Reise oder bei den thailändischen Banken im Vorstand sitzen, kann ich mir nicht vorstellen, wo diese Informationen, dass da Systemunkompatibilität vorhanden ist, untergegangen sind. Also hier möchte ich meiner Meinung nach fast Absicht unterstellen. Aber wie gesagt, meiner Meinung nach. Ich persönlich habe bezüglich mit dem Euro, seitdem ich in Asien lebe, generell schon einige Probleme mit dem Euro gehabt, wo mir hier der Zugang zum Euro verwehrt wurde, obwohl ich entsprechend deutsche Konten habe. Habe ich dann halt auf US-Dollar umgestellt und damit funktionieren die Dinger wieder. Also, aber der Zugang zum Euro, einer internationalen Währung, wird einem verweigert. Muss man sich mal auf die Zunge zergehen lassen. Also die ganze Europäische Union hat einen ganz knallharten Knack in der Melone. So, dann haben wir mal nächster Punkt, lassen wir jetzt mit den Banken weg. Ihr wisst, was Sache ist. Sollte es da mal ein Update geben, werde ich euch informieren. Wie weit geht das Ganze überhaupt? Ich habe hier mal einen Beleg rausgesucht, ist auch einer meiner Belege. Sanktionen, Umbuchung auf eigenem Konto. Wert 30 Euro. Beide Konten werden unter demselben Login geführt, sind also direkt in der Listenansicht untereinander aufgeführt. Ich buche von einem Konto auf das andere Konto 30 Euro um und vermerke hier, den Nachnamen habe ich ausgegraut, Umbuchung Trinkgeld von Olga W. Auf die Punkte 1 bis 3 möchte ich jetzt gar nicht groß eingehen, also 30 Euro kann ich noch alleine aufbringen. Der Buchungstext war eigentlich auch aussagekräftig genug, aber Wohnsitznachweis, ich bin vor 2 Monaten erst hierhin umgezogen und habe das gemeldet, also haben Sie die Adresse. Gehen wir mal auf den Knackpunkt ein. Olga. Olga, ne? Olga ist ein typisch russischer Name, Ukraine oder was sowas mit Geldwäsche zu tun, zack, bumm, ja, da haben sie dich. Wenn ein Mensch die Überweisung geprüft hätte, dann hätte es keine Sanktionen oder Fragen gegeben, weil es einfach logisch ist.
Aber eine KI, also keine Intelligenz, sowas kommt halt echt dabei raus. Wenn man jetzt einfach noch die ideologischen Richtlinien der EU und ihren Geldwäsche-Scheißdreck und was sie noch alles am Hals haben, da mit reinpackt, dann ist das alles sehr gut zu erklären. Also wie gesagt, ich mache auch der Bank, die das hier verbockt hat, auch nicht dafür verantwortlich. Die haben ihre Systeme eingerichtet, haben wahrscheinlich solche Sachen einfach noch nicht in ihrem System integriert. Hatte dann eine E-Mail dann hingeschrieben, keine Nachweise beigelegt, habe dann ganz einfach gesagt, ob sie jetzt noch ganz dicht sind, und kurz erklärt, dass alles in der Beschreibung drinsteht, es kostet 30 Euro, war in 15 Minuten wieder frei, Konten wieder freigegeben, war also recht harmlos in dem Fall. Das gilt für dich allerdings jetzt in Zukunft, beziehungsweise ab 6.5. ja mehr oder weniger auch schon, ja, der All-Crime-Ansatz. Das heißt, laut Grundgesetz ist es ja so, giltst du als unschuldig, bis deine Schuld bewiesen ist. Das war einmal. Ja, so fangen alle Märchen an, ich weiß, aber in dem Fall ist es kein Märchen. Der All-Crime-Ansatz besagt, dass jede Überweisung, die du tätigst, erst einmal unter das Geldwäsche-Dingsbums fällt. Wird dann von einer keine Intelligenz, also sprich KI, geprüft und auch entsprechend von sogenannten Bevollmächtigten oder Aufsichtspersonen, ob das nicht vielleicht Geldwäsche sein könnte. Wenn du jetzt noch nie 2000 Euro erhalten hast und dein Auto verkauft hast und 2000 Euro auf dein Konto einzahlst, dann wirst du garantiert auffliegen, dann wirst du garantiert das Problem haben, dass dein Konto gesperrt wird. Weil nämlich dann die Bank erstmal wissen will, sie haben sonst auch keine 2000 Euro. Wo haben es denn die her? Bitteschön. Dann kannst du den Kaufvertrag und alles vorlegen. Kannst du allerdings nicht bei deiner Bank, sondern das musst du bei der übergeordneten Behörde machen. Weil das ja schon ein Strafverfahren ist. Die Bank, deine Hausbank, darf gar nicht mehr mit dir reden. Das klingt jetzt alles vielleicht ein bisschen horrormäßig. Ist es aber nicht. Und im Prinzip bist du dann abhängig von der guten Laune des Gegenübers, abhängig, ob er deinen Kaufvertrag für dein Auto akzeptiert als Nachweis oder nicht. Wenn er es nicht akzeptiert, verfällt dein Geld und alles fällt an den Staat zurück. In gewisser Weise möchte ich jetzt einfach mal meiner Meinung nach das als eine gewisse Enteignung ansehen. Ja, nur, dass man halt nicht Häuser oder sonst irgendwas abkassiert, sondern halt Zahlungsvorgänge abfängt und die einkassiert. Die gute Frau hier erklärt euch das wunderbar in diesem Video. Ich habe es euch hier verlinkt. Schaut euch das Video an. Das Thema wäre jetzt hier einfach zu aufwendig, um das hier auch noch zu behandeln. Es ist, du glaubst es nicht, die 10.000 Euro Regel ist weg. Unter anderem, und das betrifft sich 100%ig. Das heißt, wenn du Bürgergeld kriegst und 500 Euro auf dein Konto einzahlst, bist du auch dran. Ja, Sie haben ja keinen Job, wo haben Sie denn die 500 Euro? Bittchen her. Ja, da ging es um. Bittchen. Kinders, ihr steuert da auf eine ganz böse Sache zu. Dann der digitale Euro. Das wird euch als nächstes das Genick brechen. Alle Zahlungen werden zentralbankmäßig gespeichert. Ob du dir einen Lolli, einen Kaugummi oder einen Diamantkollier kaufst für deine Freundin, egal, wird alles gespeichert. Wird alles notiert, steht alles bei der EZB drin, steht alles in eurer digitalen Wallet drin, Blockchain-Technologie. Dann kann man den Zugriff bzw. das Bezahlen kontrollieren. Das heißt, die EZB kann dann hingehen und kann auf Geheiß zum Beispiel dann sagen, der Herr Otto fährt jetzt nicht mehr in Urlaub, er kann sich kein Bahnticket mehr kaufen und er kann sich kein Flugticket mehr kaufen, weil er macht ja immer Fernreisen. Ups, willst du ein Ticket bezahlen? Geht nicht. Oder der hat ein Alkoholproblem, der kauft kein Alkohol mehr mit seiner Kohle. Bierchen abends, ach nö, wozu denn? Bisschen, wenn er nüchtern ist, schaut ihm das auch nichts. So viel zum Thema digitalen Euros, CDBCs genannt. Gibt es auch schon Videos bei mir auf dem Kanal. Findet ihr über meine Homepage. Solltet ihr auch mal reinziehen. Wie gesagt, kommt erst nicht 2027 wie geplant, sondern wird schon Oktober diesen Jahres soll das schon umgesetzt werden. Denn was auch sehr interessant ist, was mich auch mit reinstichert, deshalb muss ich das hier auch mit aufnehmen. Am 6.5.2025 haben die Wiese und die thailändischen Banken ihre Systemupdates gefahren. Und am 7.5., das heißt also zeitgleich fast, also nahezu zeitgleich kannst du sagen, wird bei Binance unter anderem der P2P-Handel eingeschränkt. Das betrifft auch den thailändischen Baht und diverse andere Dienstleistungen, Apps und Vermögensanlageverträge und so weiter, die da am Laufen sind. Oder man am Haufen haben könnte. Bei Binance ist es allerdings so, sie haben rechtzeitig
schon 4 Wochen vorher angefangen, mehrfach darauf hinzuweisen, dass das kommt. Allerdings, welche Systemumstellungen das sind, wir müssten vielleicht mal James Bond fragen. Der könnte das wissen, weil das ist eine geheime Sache. Ich habe es nach wie vor, wie gesagt, nicht rausbekommen. Warum ist hier bei einer Kryptobörse, der normalen Börse wie Binance, eine gleiche Systemumstellung vorhanden wie bei Visa und diesen thailändischen Banken? Also der Zusammenhang ist mir nicht zu erkennen, aber er ist da. Also du könntest sagen, ich habe es im Urin, aber das hängt zusammen. Das da geht euch Prüfungssiegel drauf. Binance bietet aber als Alternative zum Beispiel auch an, das habe ich auch mit aufgeschrieben, hier, eine reibungslose Öffnung bei Binance TH. Das war jetzt für mich in meinem Fall zum Beispiel interessant. Ich habe mich dann einfach mit einem Link bei Binance TH registriert, meine ganzen KYC-Daten und alles wurde rübergezogen. Ich brauchte nur ein Dokument, um zu belegen, dass ich auch wirklich diese Person bin, die das macht. Und damit war die Sache auch schon vom Tisch geknickt und durch. Und ich habe dann die Konten verlinkt, also man verbindet die miteinander. Und dann kann man über Binance TH, ich habe das aber auch schon angeguckt, einfach sagen, ich möchte jetzt Coins verkaufen. Dann guck doch mal bitte hier bei Binance Global und dann kannst du die Coins dann nehmen, dann werden die verkauft und über Binance TH hier ausgezahlt. Ist eine brauchbare Lösung. Vermisse ich bei der Geschichte hier ganz oben, ne? Der Artikel ist etwas länger. Finde ich bei diesem Artikel, bei diesem Ding hier keinerlei Hinweis, gar nichts. Da gibt es keine Umstellung oder Alternativprogramm oder Informationen vorab drüber. Also Entschuldigung, das ist für mich ein Ding der Unmöglichkeit. Gut, ich hoffe, dieses Update hat dir ein bisschen was gebracht, was Geld und so weiter angeht und Banken und so in Thailand. Wie gesagt, schau dir das Video und was ich von der Dame noch verlinkt habe. Ja, das ist sehr aufschlussreich. Solltest du wirklich reden, wirst dir Hände über den Kopf zusammenschlagen. Die Leute, die ich kenne, die es gelesen haben, haben gesagt, das gibt es nicht. Ja. In diesem Sinne, gehabt euch wohl. Bis zum nächsten Video und bis dann.